Schaffst du, Martin? Oh, schade. Ich bin gleich bei euch. Ich mach nicht zu viel von dem weg. Ich hab nur ein Messer. Martin ist nur zu blöd, um runterzukommen. Hier kannst du hochgehen. Super. Hast du ja immer noch nicht geschafft, oder? Ja, meine Fresse. Warte. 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 Okay. Ich hab eine gute Position zum sterben. Ich muss nicht wenden. Okay. Kathos. Bischos. Ich mag nicht, wie weit ich Hunter sehe. Ich mag nicht, wie weit ich Hunter sehe. Ich mag nicht, wie weit ich Hunter sehe. Ich mag aber auch nicht. aber es ist wahrscheinlich die haben auch keinen ausgang so hat nächste bier auf hallo schatzi zu deine frau gesagt oder zu der oder die die das bounty gelegt haben sie zu uns gekommen und irgendwie anders hat den bauern sie aufbauen ja ist auch egal die kommen auch hier rüber Das war's. die sind grad mitten auf dem feld in der kirche ich guck mal ob ich die bevor sie überhaupt ankommen schon ein bisschen abfangen kann ich sehe nix ein habe ich schon angehittet schade eigentlich welche jetzt nicht mehr sehe ich glaube anders gestorben hat ich glaube erst an dem immer gestorben tatsächlich noch einer noch einer ist gestorben glaube ich am brust es dürfte nur noch der eine sein das ist tony klassiker es dürften alle drei gewesen sind warte nein es ist noch einer hat hat martin heilig der armwurst du der pusht sich pass auf das hier hinterm heuhaufen müssen wir auch noch halten da aus der kirche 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 andere guck mal das team ja drei stück von da an bis nach rechts die schlechte position haben wir das baute hier oder ich habe 1 kann sein dass ich gleich tot bin ja die pfuschen beide ich habe einen gekillt ich habe einen gekillt einer ist direkt auf zwei stück sind noch ein habe ich getötet hinterm heuhaufen und einer ist weit hinten schaffst du martin ach schade ich hatte null munition mehr die die bell war komplett leer und die office habe ich leer geschlossen nachladen hätte nichts funktioniert schade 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 schade